Griffarten im Fitness- und Krafttraining. Herzlich willkommen, ich bin der Uli und ich zeige dir heute ein paar Infos zu den Griffarten im Fitnesstraining und im Krafttraining. Du fragst dich vielleicht, wozu ist es wichtig, zu wissen, welche verschiedenen Griffpositionen es gibt, aber es ist sehr wichtig, weil es macht einen Unterschied von der Belastung der Muskulatur. Und wir gehen gleich gezielt auf insgesamt 4 Varianten ein oder Griffbezeichnungen ein und wir stellen sie dir vor. Gerade in der Physiotherapie, dem professionellen Krafttraining und auch der medizinischen Trainingstherapie sind exakte Benennungen der Hand- und Griffpositionen an den Geräten unerlässlich, damit die Übung korrekt ausgeführt wird. Denn stell dir einmal vor, du hast für deinen Kunden im Trainingsplan die folgende Angabe gemacht: 10 Wiederholungen Kurzhantel Bizeps Curls. Der Kunde schnappt sich nun die Hanteln und bewegt sie durch Beugen der Ellenbogen einfach rauf und runter. Die Frage ist nun aber, wie positioniert er seine Hände dabei? Sollen die Handflächen nach oben oder unten zeigen? Oder sollen vielleicht die Daumen bei der Ausführung nach oben zeigen? Du siehst, hier gibt es verschiedene Griffvarianten, die auch verschiedene Wirkungen entfalten können. Daher gehen wir nun die 4 wichtigsten Griffpositionen einmal im Detail durch. Der Obergriff. Beim sogenannten Obergriff hast du die Handrücken immer sichtbar und die Daumen zeigen nach innen, das heißt zur Körpermitte hin. Auch die Bezeichnung als pronierter Griff oder Ristgriff ist geläufig und kommt vor allem beim Training mit Langhantelstangen, Gymnastikbändern oder auch Klimmzügen zum Einsatz. Der Untergriff. Der Untergriff steht für eine Griffposition, bei der du deine Handinnenflächen in Richtung des Gesichts drehst, sodass deine Daumen dabei nach außen zeigen. Alternativ werden für den Untergriff auch die Bezeichnungen Kammgriff oder supinierter Griff verwendet. Wann verwendest du den Untergriff? Am häufigsten wirst du den Untergriff beim Bizepstraining, Ruderbewegung oder auch engen Klimmzügen nutzen. Der Hammergriff. Die dritte Griffvariante ist der sogenannte Hammergriff. Hierbei drehst du dein Handgelenk in eine neutrale Position. Das heißt, die Handflächen sind zum Körper hin ausgerichtet und der Daumen zeigt nach vorne bzw. nach oben. Der Hammergriff wird in der Literatur häufig auch als halb pronierter oder eben neutraler Griff bezeichnet. Kleiner Tipp: Gerade beim Kurzhantel- und Seilzugtraining ist der Hammergriff eine oft benutzte Variante, um das Training etwas abwechslungsreicher zu machen, gleichzeitig aber auch die gewünschte Zielmuskulatur einmal völlig anders anzusprechen und zu fordern. Auf das Thema Zielmuskulatur gehe ich gleich noch einmal an einem Beispiel ein. Der Kreuzgriff. Der Kreuzgriff ist der 4. Griff und soll hier nur recht kurz erwähnt werden, denn er ist eine Sondergriffvariante und kommt im Grunde fast ausschließlich bei schweren Hebebewegungen wie dem Kreuzheben zum Einsatz. Beim Kreuzgriff greifst du mit einer Hand im Ober- und gleichzeitig mit der anderen Hand im Untergriff. Klar ist, wenn du oder deine Kunden häufiger den Kreuzgriff beim Heben verwenden, bitte immer darauf achten, dass beide Hände regelmäßig zwischen Ober- und Untergriff abwechseln, um so den Körper nicht ungleichmäßig zu belasten. So, jetzt hast du die 4 wichtigsten Griffvarianten im Krafttraining kennengelernt. Ganz interessant, oder? Aber eine Sache willst du sicher noch wissen: Welche Vorteile bietet überhaupt die Nutzung unterschiedlicher Griffarten? Eine sehr gute Frage. Es gibt nämlich 2 nennenswerte Vorteile für das Training mit unterschiedlichen Griffvarianten. Erstens: Die Griffart entscheidet darüber, welche Muskeln bei der Ausführung der Übung stärker oder weniger stark belastet werden. Hierzu ein kleines Beispiel. Wenn du vorgebeugtes Langhantelrudern im Obergriff ausführst, ist es etwas einfacher, den Rücken bei der Übung anzusprechen. Greifst du die Langhantelstange hingegen im Untergriff, ist es deutlich leichter, den Bizeps während der Ausführung ins Spiel zu bringen und den Rücken dadurch zu unterstützen. Das heißt, die Bizepsaktivität ist beim Untergriff meist erhöht und du kannst insgesamt mehr Gewicht bewältigen, obwohl das Langhantelrudern ja primär eine klassische Rückenübung ist. Probier es einfach mal selbst aus und du wirst die Unterschiede sicher gut spüren. Jetzt zum zweiten wichtigen Vorteil. Eine veränderte Griffposition bringt mehr Abwechslung, Schwung und Spaß mit ins Training und kann sogar Stagnation überwinden. Okay, sagst du jetzt vielleicht, Uli, das ist aber kein trainingswissenschaftlicher Aspekt. Ich sage dir aber, doch.
Denn durch den veränderten Griff wirst du die Übung auch leicht verändert in den Muskeln spüren. Und auch die stabilisierenden Muskeln müssen eine leicht abgewandelte Haltearbeit übernehmen. Das heißt, das gesamte Setup der Übung ist für den Körper plötzlich neu, anders und überraschend. Der Effekt? Der Körper reagiert mit Anpassung. Und genau das wollen wir beim Training. Anpassung, mehr Kraft, mehr Stabilität. Hier nun noch einmal die schnelle Zusammenfassung. Verschiedene Griffvarianten sind wichtig und sinnvoll, um den Körper regelmäßig neu zu fordern und Anpassungen zu ermöglichen. Zudem kann durch die richtige Auswahl des Griffs die Beteiligung der Muskeln einer Übung gesteuert bzw. mehr oder weniger Priorität zugeordnet werden. Zuletzt sind unterschiedliche Griffpositionen sinnvoll, um auch aus psychologischer Sicht mehr Abwechslung und Freude ins Training zu bringen und dadurch zum Beispiel auch Trainingsplateaus, also Stagnationsphasen, zu überwinden. Achtung! Hier noch schnell eine spannende Wiederholungsfrage, um dein Wissen zu festigen. Frage: Welche Aussage über Griffvarianten im Krafttraining ist korrekt? Na, richtige Antwort ausgewählt? Super! Wenn du übrigens dein Hobby zum Beruf machen willst, dann melde dich doch bei einer unserer Zertifikatsausbildungen an. Bei uns kannst du dich zum echten Profi und Spezialisten ausbilden lassen. Alles zu 100% online, ohne Vorkenntnisse und das Beste, du kannst jederzeit starten. Cool, oder? Die Links zu unseren Akademien findest du in der Videobeschreibung. Ich wünsche dir nun viel Spaß beim Ausprobieren der Griffvarianten im eigenen Training und auch bei der Umsetzung bei deinen Fitnesskunden. Viel Spaß und viele Grüße, dein Uli.